Wisst ihr, wer Maui ist? Nur der größte Halbgott der Südsee. Mit seinem magischen Angelhaken verlangsamte er den Lauf der Sonne, zog Inseln aus dem Ozean, bekämpfte Monster. Und ich sollte es wissen, denn ich bin Maui. Hey, lass mich das machen, bitte. Tahu! Tamale, Tamale, Tamator! Ui! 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 Ähm... Nicht gut? Wirklich? Was muss ein Halbgott denn noch alles machen? We are explorers, reading every sign. We tell the stories of our elders in a never-ending jail. Aue, Aue, Tefe, Nute, Mali, E, Nae, Ko, Hagi, Gah, We know the way! Die Legenden erzählen von einem Helden, der sich aufmachen wird, um den Halbgott Maui zu finden. Und gemeinsam werden sie uns alle retten. Mali, Formwandler, Halbgott des Windes und des Meeres, Held der Menschheit. Was? Es heißt korrekt, Maui, Formwandler, Halbgott des Windes und des Meeres, Held der Menschheit. Nochmal von vorn. Und los. Ich bin Bayana von Morte Noe. Ich brauche deine Hilfe. Äh, ich bin raus. Das hätte ich jetzt nicht erwartet. Der Ozean ist ein Freund von mir. Wir müssen ins Reich der Monster? Keine Angst. Es ist noch viel tiefer, als es aussieht. Koko! Ich falle immer noch! Vor uns liegt ein ganzer Ozean voller Gefahren. Koko Mora. Koko was? Die sind irgendwie süß. Bayana, das Paradies hat einen Haken. Die Welt retten. Ist gar nicht so einfach. Das könnte ich mir den ganzen Tag ansehen. Mit einem pampigen Halbgott. Maui, Formwandler, lass uns die Welt retten. Einem verrückten Huhn? Provia Hand! Meine Frage dreht sich um dieses Huhn, das den Stein frisst. Äh. Und einer untypischen Prinzessin. Na schön. Erstens, ich bin keine Prinzessin. Ich bin die Tochter des Chiefs. Alles dasselbe. Du trägst dein Kleid, singst viel und sprichst mit Tieren. Ganz klar, Prinzessin. Ja. Bayana, das Paradies hat einen Haken im Kino. Und danke! Hey, lass mich raus! Ich gehe doch nicht auf eine Selbstmordmission mit irgendeiner Prinzessin. Du hast wohl zu lange in der Sonne gelegen. Volker. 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 Los. Los. Vielen Dank.